Mario Vogt, der will sich heute zum neuen Ministerpräsidenten von Thüringen ernennen lassen. Doch die Wahl des CDU-Politikers könnte zur Zitterpartie werden. 45 Stimmen braucht Vogt im ersten oder zweiten Wahlgang, um neuer Regierungschef zu werden. Doch seine neu gegründete Koalition aus CDU, BSW und SPD hat mit 44 Sitzen keine absolute Mehrheit. Ja, heißt, er bräuchte also entweder Stimmen aus anderen Parteien, wie zum Beispiel der Linken, oder aber er kann die Wahl erst im dritten Durchgang für sich entscheiden. Denn dann gewinnt der Kandidat mit den meisten Stimmen. Und jetzt ist die große Frage, und damit guten Morgen, Philippa Vögeding im Deutschen Bundestag. Wer gibt denn seine Stimme Mario Vogt? Und das ist durchaus eine ziemlich heikle Frage. Ja, das ist eine äußerst heikle Frage. Es könnte tatsächlich eine Zitterpartie werden. Lasst uns noch mal kurz auf die Problematik blicken. Es ist ja durchaus etwas schwieriger zu verstehen. Also BSW, SPD und CDU haben zusammen 44 Sitze von insgesamt 88. Also eindeutig keine absolute Mehrheit. Es braucht also entweder Stimmen von Seiten der Linken oder eben Stimmen von Seiten der AfD. Man möchte aber die Brandmauer zur AfD weiterhin aufrechterhalten. Und deshalb gibt es wohl eine Art Absprache mit der Linken, mit derjenigen Linken, zu der ja eigentlich genau wie zur AfD auf Bundesebene der Union auch ein Unvereinbarkeitsbeschluss besteht. Diese Absprache, die sieht so aus, dass der Linken zugesichert wurde, dass sie einmal im Monat zusammenkommen dürfen mit den anderen drei Fraktionen, also SPD, CDU und BSW, und ihre eigenen Ideen mit einbringen dürfen zu den Reformvorhaben. Dafür erwartet man aber auch heute eine vernünftig funktionierende Wahl, heißt am besten eine Wahl, die schon im ersten Wahldurchgang entschieden wird. Und man erwartet, dass es Unterstützung gibt, denn auch hier braucht es eine absolute Mehrheit bei der künftigen Aufstellung des Haushaltes für Thüringen. An der Stelle möchte ich noch mal kurz erinnern, dass wir eine ähnliche Zitterpartie in dieser Woche schon in Brandenburg erlebt haben. Dort wurde Dietmar Woidke erst im zweiten Wahldurchgang zum Ministerpräsidenten von Brandenburg gewählt. Die Wahl in Brandenburg fand geheim statt und da kamen dann sehr schnell indirekte Vorwürfe von Seiten der Union auf, dass er eben auch mit Stimmen der AfD gewählt wurde. Das nennt Dietmar Woidke selbst eine infame Unterstellung. Doch solche Szenen möchte man am liebsten jetzt in Thüringen natürlich verhindern. Dementsprechend diese Absprache und auch die große Hoffnung, dass sich in Thüringen heute alles im ersten Wahlgang entscheidet. Tja, einfach geht wirklich anders. Danke, Philippa Vögeding in den Deutschen Bundestag.